Mercedes profitierte von Spatenausscheiden der Red Bull Duos Max Verstappen und Sergio Perez, als Lewis Hamilton Dritter wurde. Mercedes-Chef Toto Wolff sagt, Mercedes werde vor den großen Preis von Saudi-Arabien eine Kettensäge zu Lewis Hamiltons Auto nehmen. Der deutsche Chef plant, seine Ingenieure vor dem nächsten Rennen anzuweisen, den Flügel zu zerstückeln. Die Kommentare kommen nach einem Horrorwochenende für die Silberpfeile, die konstant als Drittschleiteting waren. Hamilton war nur gut genug, sich als Fünfter zu qualifizieren, profitierte aber von Spatenausfällen von Red Bull, sich im Podium zu sichern. In der Zwischenzeit wurde George Russell am Samstag neunter, sicherte sich aber nach den Ausfällen den vierten Platz. Wolff sagte, es ist einfacher, den Luftwiderstand vom Auto zu nehmen, weil man einfach eine Kettensäge nimmt und den Flügel in Stücke schneidet, und das werden wir für jeder tun. Fügte bei Sky Sports F1 hinzu, ich denke, wir waren wahrscheinlich überflügelt. Wir hatten so viel Luftwiderstand und das liegt nur daran, dass uns im Moment Teile fehlen, und hoffentlich können wir das beheben. Es ist wie jetzt die Hälfte oder ein bisschen mehr des Geschwindigkeitsnachteils, aber wir müssen auf der Seite der Antriebseinheiten wirklich nicht zum Versuch lassen. Ich denke, im Moment sind wir 65, Dritter auf der Straße, und wir versuchen es. Wollen gut machen, aber es wird nicht von heute auf morgen kommen. Nach dem Rennen sagte Hamilton, hoffe auf neue Updates für seinen Mercedes, warnte aber davor, dass es keine schnelle Wende geben würde. Fügte hinzu, ich denke, es war ein so schwieriges Rennen, wir hatten während des gesamten Trainingsprobleme. Das war das beste Ergebnis, das wir hatten erzielen können. Natürlich war es unglücklich für die beiden anderen Fahrer, aber wir haben unser Bestes gegeben und dankbar für diese Punkte. Russell warnte, dass die Hauptkonkurrenten von Mercedes einen langen Weg voraussehen, betonte jedoch, dass das Auto Potenzial habe. Sagte, wir sind mit P3 und P4 für das Team nach Hause gekommen, die wir definitiv vor dem Wochenende geholt hatten. In einer langen Meisterschaft können wir also mit dem heutigen Verlauf zufrieden sein. Wenn man bedenkt, dass wir in Qualifying eine halbe Sekunde zurückliegen und wahrscheinlich das Gleiche, wenn nicht mehr, was das Renntempo betrifft, war es ein gutes Schadensbegrenzungswochenende. Das Auto hat viel Potenzial und wir müssen uns wirklich mit den Daten befassen und verstehen, wie wir die Leistung herausholen können. Wir erkennen, dass unsere Rivalen uns weit voraus, wir kennen die allgemeinen Einschränkungen des Autos und wir werden uns nicht zufrieden geben, bis wir die Chance auf den Sieg haben.